Weil heute ist ja erst der 4. Und der Samichlaus hat keine Zeit gehabt, der ist noch am Einpacken. Und ich wollte etwas vorher sagen. Der Samichlaus hat nicht so Lust, zum da sein. Alles gut, Samichlaus? Schau, es ist ja so. Das ICF hat wieder das Gefühl, man macht am 4.12. den Klaustag. Und dann Samichlaus. Wir sind da. Samichlaus. Wir mein sind Mann keine Zeit und sagt, Emanzipation, gang doch selber, Schatz. Da jetzt haben wir das Samichlaus. Problem. Wir sind da Gäste. Hat jemand einen Wunsch an Samichlaus? Ja, du da, komm doch mal, komm. Steph, komm, mach mal da ein bisschen Platz. So, kannst du dem Samichlaus sagen. Was wünschst du dir? Ein Barbie. Ich verstehe einfach nicht, was der Scheiß mit mir zu tun hat. Wir wünschen uns alles Barbie. Hey, Samichlaus. Nein, es tut mir leid. Komm, nimm dir da mal eins raus. Ja. Ist auch noch Samichlaus. Selbstbedienung. Samichlaus, wir sind da Gäste, hä? Und Wir jetzt müssen hat sie ein mir bisschen auch noch anständig- gesagt, ich hätte ganz viel roten Lippenstift auf den Ja, Zähnen. super. Ja. Sag ich, das ist genau das Problem, oder? Sie ist ein bisschen am Maulen, Wenn ich weil einen der Bart Esel hätte, dann würde man es nicht so gut sehen. Der Esel hat eine Panne gehabt, darum ist sie am Maulen. Hat jemand, hä? Wenn wir's mit Versli probieren, Samichlaus? Hä? Also muss ich einen Vers sagen? Nein, die da unten. Die da unten. Ja, gut. Komm, wir probieren es. Hat jemand einen Vers für den Samichlaus? Hat jemand einen Schau Vers? mal, Ja. das sieht bei mir Schau. aus, wie wenn ich im 9. Monat schwanger wäre. Nicht wie wenn ich einfach dick wäre. Ja, sie ist Deutschland-Fan, wisst ihr. Hören wir da. Gehst mal, schau mal, nein, da nicht die. Ah, da, ja, das ist auch gut. Also, kennst du einen Klaus-Vers? Nicht so gut, aber ich probier's. Okay, sagst du mir noch deinen Namen? Joanna. Hallo Joanna, ich bin der Samichlaus heute. Hoi. Sagst du mir jetzt dein Versli? Also, Samichlaus, du lieber Mann. Ich bin eine Frau! Sie hat ernsthaft den einzigen Vers gebracht, der ist Samichlaus. Samichlaus, du lieber Mann! Ich kann's nicht fassen. Ja, es tut mir leid. Es tut Ich mir, glaub's nicht. Es tut mir leid, ja, wirklich. Willst du dafür, Luke, kannst du einen Klaus haben? Sehr gerne. Dankeschön. Heutzutage gibt's auch Wo für ist sie jeden jetzt? einen Klaus. Und du Oh, kannst auch ein Versli. Natürlich. Sag mir, Samichlaus, du Gummischluch, sag die Sprüche doch selber auf. Du, der gefällt mir noch. Aber ich kann die Scheißsprüche doch auch nicht. Hast du gut also. gemacht, gut gemacht. Du, ich verliere da meinen Bauch ein bisschen. Bei meinem Mann hebt das besser, wenn ich ehrlich bin. Samichlaus, ich komme. Du, irgendwie gehst du mir ein bisschen auf den Zeiger, Samichlaus. Ja, gleichfalls. Oh, da können auch noch zwei ein Sprüchli, hä? Ja, Ja, da hat's also noch mehr. komm, wir versuchen es noch. Oh, ja, gut. Also, Tut mir leid. ja, sagst Sprüchli? Samichlaus, du gute Frau, gib mir noch zum Bieren, dann komme ich auch wieder führen. Oh, der war sogar angepasst gewesen an mich. Ich glaub's ja nicht. Nicht schlecht, Ja, danke. super. Schau da. Find's trotzdem nicht so der Wahnsinn, muss ich sagen. Ist gut, Samichlaus, ist gut. Hä? Wir sind Gäste. Wir sind Gäste, ja, dann sollte ich doch so einen Klauskopf bekommen. Ja, komm, schwätz du nur. Freunde, machen wir ein bisschen etwas Positiveres. Wir haben euch ein Slido mitgebracht. Hä? Wir sind ja bei uns im Wald, gell, Samichlaus? Sind wir fortschrittlich unterwegs, oder, Samichlaus? Ja, in dem Fall. Fortschrittlich. Da habt ihr einen QR-Code. Den könnt ihr mal scannen. Und dort findet ihr Fragen über Weihnachten. Ist ja für uns die schönste Zeit, gell, Samichlaus? Mhm. Hä? Ja, Ja. schönste Zeit. Sie freut sich, ihr merkt es. Haben wir da schon eine Frage? Hell ist es da. Ist ja wie im- Oh, jetzt. Hast du als Kind... Ja, vor dem Samichlaus hätte ich auch Angst gehabt. Wie geht's den anderen? Habt ihr Angst vor unserem guten Samichlaus? Also du? Nein ist die richtige Antwort. Das würde ich auch ganz klar so sagen. Das ist super. Also hau deine letzte Frage raus, Hau mir noch eine Schmutzli. raus. Ich Also, habe keine komm. Lust mehr auf Was den haben wir Seich. noch? Was löst die Weihnachtszeit in dir aus? Jetzt, ich sehe, was ihr druckt. Hä? Oder sie sieht, das ist viel schlimmer. Ja, ich schaue ganz genau. Ich und meine riesige Vorfreude, wir schwingen uns jetzt mal weiter. Ja, um. Kommt nicht mehr besser. Macht's gut, hä? Es tut mir leid, es tut mir leid.